Ja, ich bin hier unterwegs im Blizzard. Nur für euch und für Miko. Also, die angekündigte Schneemenge ist noch nicht eingetroffen. Wir haben jetzt reell ungefähr 5 cm Schnee dazu bekommen. Durch, die, durch, durch den starken Wind allerdings türmt sich hier auf den Wegen an den Feldern der Schnee teilweise bis über 30 Zentimeter. Also wenn ihr nicht unbedingt fahren müsst mit dem Auto, lasst es und bleibt drinne. Kommt gut durch den Tag.